So, dann wollen mer mol schauen, ob uns jetzt des Geld auslangt. Normal schon, gell? Für den rasenden Stier. Okay. Gut, allzu schnell schießt er wieder net. So, es geht zu den Minen. Dann schauen mer mol, was uns in den Minen erwartet. Au, da kommen mer drüber. Was gibt's da unten? Da gibt's bestimmt irgendeine Waffen oder irgendwas zum Entdecken. Oh oh. Weg. Ach, das werden immer mehr. So, hat sich's denn gelohnt? Ich glaub, das war bloß e Kopfbedeckung. Dafür haben wir jetzt kein Medikit mehr. Das heißt, wir müssen jetzt aufpassen, dass wir zum nächsten Checkpoint kommen. So nicht. Oh. Überlebenskampf. Oh. Gibt's en Bossfight? Ach so, er schießt doch. Oh, da is er eh schon. Gut. Hätt mer das Problem schon mal gelöst. Okay, die Burschen sind aa im Jenseits. Da is Sprengstoff. Oh, wieder alle auf einmal. So, wo geht's da hin? Geht's da? Geht nicht oben. Okay, es geht oben weiter. Okay, Checkpoint. So, da. Knallen wir mal die Fassel weg. Und es kommt wieder Angriffswelle. Oh, warum denn alle auf einmal? Weg. Okay, den hat's zerlegt. Da haben wir Dynamit. Oh, Stärkebonus. Oh na, nie wieder der. Gut, jetzt wollt ich grad sagen, es dürft der Checkpoint kommen, aber da is er schon. Zum Glück. Na jetzt? Nächster Checkpoint. Gibt's denn en Bossfight? Gibt's. Okay, und wer is das? Der Große wieder? Okay, das heißt draufhalten. Am besten gleich mal mit dem Raketenwerfer. Oh. Verschwind! So, des war die letzte Raketen. Des heißt, drauf halt mit der Knarre. Oh oh. Is wieder sauer. So, Viertel noch, wir haben nimmer viel. Und des war's mit dem. So, wie schaut denn die Bilanz aus? Vier Sterne hammer erreicht. Fast 14.000. Helmspecht-MP. Den, was? Skorpionring. Okay.